Hi liebe iPhone-Tricks-Fans! Ihr schließt euer iPhone an eurem PC an und euch gefällt der Name nicht, welcher das iPhone hat? Dann könnt ihr das direkt auch am iPhone ändern. Wie ihr den Namen ändern könnt, zeigen wir euch jetzt. Um eurem iPhone einen individuellen Namen zu geben, geht einfach unter die Einstellungen, dort unter Allgemein und wieder oben unter die Info. Nun könnt ihr oben auch schon den derzeitigen Namen eures iPhones sehen. Falls euch der nicht gefällt, klickt einfach drauf und gebt den Namen ein, den ihr haben möchtet. Also zum Beispiel und klickt auf Fertig. Schon habt ihr den Namen angepasst. Sucht euch also genau den Namen aus, den ihr haben wollt. Der Name lässt sich beliebig dort ändern, somit könnt ihr eurer Fantasie freien Lauf lassen. Wir wünschen euch dabei viel Spaß. So, dann sucht euch jetzt doch den Namen aus, der am besten zu eurem iPhone passt. Falls ihr aber weitere Tipps und Tricks rund um das iPhone sucht, dann geht auf unsere Website www.iphone-tricks.de oder downloadet euch direkt unsere App. Dort findet ihr hunderte weitere Tipps und Tricks. Wir wünschen euch auf jeden Fall viel Spaß und wir sehen uns im nächsten Video. Ciao!